kobra von hermione von preuschen und wieder träumt ich zu fern fernen ufern wär ich gezogen auf palmenwipfeln brütet die glut und die affen höhnen orchideen umdüften mich brünstig und ich male die wandelbilder indischer sonnen da schießt eine kobra gelbgrün schillernd aus dschungelnächten und sie umschlingt und umwürgt mir die brüste und sie frisst mir das herz ich erwache törichte schlange du kommst zu spät mein herz haben mir lange die schmerzen zerfressen an seiner stelle wuchtet ein stein nun muß ich suchen ein neues herz für die alten schmerzen